Musik Ja, eine Kanalfahrt darf im Benetion auch nicht fehlen. Da sind wir nämlich mittlerweile. Ich bin übrigens nicht drin. Das ist alles nur Kulisse und Fassade und man sieht schon, fast wie in Italien, fast wie wirklich in Venedig. Ich bin gespannt, das ist ein schöner Geburtstag hier. Danke meine Frau, so toll alles wieder. Ich freue mich, ich werde gleich noch ein paar schöne Bilder euch zeigen aus dem Boot, aus dem Bötchen und vielleicht singt er uns ja ein bisschen was, hier unser Paddler. Musik Du canto per me, al di là del mare più profondo, ci sei tu, al di là dei limiti del mondo, ci sei tu. Al di là della volta in venire, al di là della vita, ci sei tu, al di là, ci sei tu per me. La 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 la, la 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 la, la la la, la la la, di là. Amore, that's amore. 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 Grazie. Thank you. Schöne Grüße aus dem Rockhaus. Nach so viel Action im Grande Kanal erstmal eine Margherita im Rockhaus. Super lokal übrigens, 50 Dollar Flatrate. Flatrate Bier, wäre da mal Interesse. Und natürlich auch mit diesem wunderschönen Blick. Ich hoffe man kann das gut erkennen. Direkt raus, Mirage ist zu sehen. Und natürlich auch hier vorne das Wasser von Venici. Klasse. Cheers. Auf euer Wohl. Und auf Mainz, 29 Jahre alt. Amore. Amore, wir müssen bei uns. Oh, wir müssen bei uns. No. In der Zwischenzeit, 2,035 auf. Cora. Foul. Willi. Esf Wolf. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.